Moin, ich bin jetzt hier bei der Fähre, bei der Glebitzer Fähre, die nach Stadt Brode zum Festland geht. Glebitzer Fähre ist auf Rügen. Zweiter Weg, außer der Rügendarmbrücke. Da ist der kleine Vogelhaken. Eine weitere Insel. Die Fähre kommt auch auf der Halbinsel Zudar an. Gehört noch zu Zudar. Mit kleinen Segelhaken. Keine Fähre da, die liebt auf der anderen Seite. Ausrüstung der Lüge. Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018